wir spielen heute verkleiden. Zoes Zauberschrank schickt uns auf Reisen. Als Nixon und Taucher das Meer erkunden. Wir tanzen Ballett, drehen als Rennfahrer Runden. Als Pilot im Flugzeug, das wäre fein. In einem lustigen Zug, der Lokführer sein. Los, komm mit, wir spielen heute verkleiden. Zoes Zauberschrank schickt uns auf Reisen. Das wird bestimmt wunderschön. Mit Zoes Zauberschrank auf Reisen gehen. Kleiner Indianerjunge. Zoe tanzt mit Quack-Quack im Kreis und singt dabei ein Lied. Ihre Stofftiere und ihre kleine Indianerpuppe Schnelles Reh sitzen auf der Bettkante und schauen zu. Oh, du lieber Quack-Quack, komm, tanz mit im Kreis herum. Oh, du lieber Quack-Quack, komm, tanz mit mir rum. Da kommt Finn zur Tür herein. Er hat einen großen Karton mitgebracht. Hallo? Finn, das ist aber ein großer Pappkarton. Dein Papa hat gesagt, wir dürfen damit spielen. Das wäre ein schönes Puppenhaus. Oder ein Haus für Quack-Quack. Ein Haus für mich? Großartig. Zoe wirft ihren Quack-Quack in den Karton. Es gefällt ihm. Da drin haben noch viele Tiere Platz, Zoe. Wir können es anmalen. Ja, wir können unsere Lieblingstiere draufmalen. Zoe hat ihre Malstifte geholt. Ich male einen Hund. Hunde mag ich am liebsten. Außer Enten natürlich. Was für ein Tier soll ich malen? Vielleicht ein... Nein. Ich mal ein... Nein. Ach, ich kann mich nicht entscheiden. Hey, Zeit für Zoes Zauberschrank. Wir verkleiden uns so gern und kein Ziel ist uns zu fern. Zauberschrank, komm, öffne dich. Was hast du denn heute für mich? Jetzt legt Finn seinen Stift zur Seite, denn als Zoe ihren Zauberschrank öffnet, holt sie ein Indianerkostüm hervor. Heute sind wir eine Indianerin und ein Indianerhäuptling. Toll! Meine Zauberwelt ist groß. Los, kommt mit, jetzt geht es los! Der Zauberschrank erstrahlt, Glitzersterne funkeln und die Kinder reisen in Zoes Zauberwelt. Heute sind Finn und Zoe Indianer. Sie tragen Indianerkleidung und Federschmuck. Quack-Quack und sogar Soggi sind mitgekommen. Kannst du die Musik auch fühlen, Finn? Sie fühlen? Ich kann sie in meinen Füßen fühlen. Ich kann sie in meinen Ohren fühlen. Sample complete. Ready to continue?